tätig nur bei Twitch, sehe mich in der Forbes. Was? Der disst mich. Einen wunderschönen guten Abend, guten Morgen, wo auch immer wir uns jetzt gerade sehen. Wir kommen endlich zum neuen Album von Raf Camora. Wir sind bei XW, wie Raf Camora so zu sagen pflegt. Ich habe hier natürlich, das haben wir in letzter Zeit öfter mal gemacht, bei Genius Do die Erklärung zum Album uns, habe ich aufgemacht. Mit XW läutet Raf Camora ein neues Kapitel seines Musikstils ein. Das ist natürlich eine Anspielung an Ghetto House. War das schon 2CB? Ja, eigentlich schon. Oder? Der Pelikan fliegt. Der Pelikan fliegt. 2021. XW, römisch 15, steht einerseits für sein 15. Studioalbum, welches 15 Songs umfasst. Zudem hat die 15 im Release-Jahr des Albums eine weitere Bedeutung. Im Jahr 2008, also 15 Jahre vor XW, zog Raf Camora von Wien nach Berlin. Auch sein Heimatbezirk in Wien, Fünfhaus, wird mit der römischen 15 aufgegriffen. Dieser ist der 15. Bezirk in der österreichischen Hauptstadt und wird von Raf öfter erwähnt. Zuvor versprach er auf dem Track Vergesse nie die Streets, ich pack Fünfhaus auf mein Cover. Genug gelabert, Alter. Wow, hat das schon krasse Klicks. Ich wüsste gerne mal, was ist eure Favorite Single, jetzt wo auch Strada draußen ist. Ich muss ganz ehrlich sagen, also mehr oder weniger muss man, das waren alles Hits, ne? Das waren alles so absolute catchy Hooks, ne? Die in den Social Medias natürlich komplett kaputt gemacht wurden, könnte man schon fast sagen. Deswegen bin ich absoluter Strada-Fan. Ich weiß nicht, ich habe so das Gefühl, das wurde mir irgendwie noch nicht so kaputt gemacht. Und ich muss sagen, ich finde den Vibe einfach enorm geil von dem Song. Ich würde sagen, wir fangen direkt an mit Intro, was wir wie gesagt auch bei dem Teaser hatten, was wir auf YouTube gehört haben. Raf Camora, The Royals, The Crates und Neil und Alex haben das produziert. Error. Independenza, Generation XB. Ah. Zukunft. Aus seinem kleinen Spieler wurde Gotti. Streetfighter aus dem Viertel wurde Rocky. Wurde Bosni. Aus dem Original wird eine Kopie. Oh. Ghettos, Ghettos. XV aus Wien. Im Hintergrund ist schon. Ready or Not Sample müsste das gewesen sein, oder? Von Fugees. Dependenza, Generation XV. Zukunft. Zumindest von den Akkorden her. Aus seinem kleinen Spieler wurde Dotti. Streetfighter aus dem Viertel wurde Rocky. Wurde Bosni. Aus dem Original wird eine Kopie. Ghettos, Ghettos. XV aus Wien West. Trinke elegant ein Espresso. Fahr im RS. Okay, man hat auf jeden Fall durch diese Hi-Hat, die da spielt, schon so einen Kopfnicker, ne? Der Bass kommt rein. Das ist wie gesagt diese ganze Ghetto-House-Geschichte, ne? Soll ich noch rappen über Packs? Ja, ich bin Ex. Ex-Park oder Ex. Penner ohne Nix. Schöne Grüße an meine Ex. Ex. Komm in kein Warte mal. Wie oft erwähnt er da irgendwas mit Ex? Gute Bosni, aus dem Original wird eine Kopie. Ghettos, Ghettos, XV aus Wien West. Trinke elegant ein Espresso, fahr im RS. Was soll ich noch rappen über Packs? Ja, ich bin Ex, Ex-Park oder Ex. Penner ohne Nix, schöne Grüße an meine Ex. Ex, komm in keinen Club aus Saints Flex. Als Ex krass, Dealer mit Dreads. Ex Lacoste, Trainingsanzug, schiffe Caps am Block. Alle Blicke wollen Stress, endlich jetzt. Mykonos, Hemdorf, Relax, Models. Überall ihre Blicke wollen Sex. Okay, alle wollen Stress, alle Mädels gucken ihn, ne, und so weiter und so fort. Okay, es hat so ein bisschen diesen Vibe von wegen, ne, er ist jetzt angekommen. Und warum sollte er noch Packs verkaufen oder sonst was? Er hat's halt geschafft, ne? Sind wir mal ehrlich. Ex Germany is next, rapped off Instrument Text. Ex, ex, endlich ich selbst, denn alles bis jetzt. War nur ein Test. Ex, ex, ex. X, meine X. Welt, meine Warum erwähnt er so oft XXX? Des XXX. Auf meine Welt, meine Plan. Hauptsache sind die Glaubst du, wir fahren mal in Restaurants, Bruder? Glaubst du, wir fahren nicht mal in Ferrari? Glaubst du, es kommt ja, und wegen XV natürlich, ja klar. Wegen deswegen im Titel allein schon. Sowieso, natürlich. Glaubst du, es kommt von nichts? Neues Album, neue Identität, ja.
XW. Ich halte mein Wort, schau mal auf dem Display. Bad ganz grün, Vorsicht, meine CD. Hab alle am Cover, ja sogar Mama, bin ein XW. Gern Rap-Clown, ich bin immer dies geät. Komm ich in Raum, am alle Respekt. Sagen ihr Nats wäre Vitamin C. Als wenn ich's nicht check, bin ein XW. In meinem WW, elegant für Bruce Wayne. Mit deinem Playmate, geh mit dir in Museum. Will nicht mehr rumstehen, an der Dacke zu zählen. Bruder Muslim, Bruder Muslim. Ja, das ist so, irgendwie ist der Beat so entspannt. Also der ist, ich finde den in den Parts jetzt nicht hart oder so, aber mit seiner Stimme zusammen hat das halt eine super nice Energie, würde ich beinahe behaupten, oder? Wir lassen uns mal drauf ein, ne? Wir lassen uns erstmal ganz entspannt. Darkseid, meine Identität. Anfang. 15 Jahre im Game. Raf, Kamora, lebt. Ich bin XWR. Auf meine Welt, meinen Plan. Voll mein Sommervibe, ne? Afro-Trap, Ghetto-House, Drum-Bass-Geschichten, UK Garage, so alles, gib mir, Alter, gib mir alles. Ich bin gespannt. Ach so, stimmt. Irgendwer meinte, dass tatsächlich wahrscheinlich noch ein zweiter Part zu dem Album kommen könnte. So eine RR-Version, ne? Wie wir es halt in der Vergangenheit öfter hatten. Oder wie 20, ich weiß es nicht mehr, Zukunft 1 und 2. Ne? Also kann wahrscheinlich schon sein, dass da tatsächlich noch ein Nachfolger oder noch ein zweiter Teil oder so kommt. Ja, ja, klar. Nein, ist schon vorbei. Also vom ersten Eindruck ist das für mich so richtige Autofahrmucke, oder? So richtig für den Sommer, einfach ins Auto, gib ihm, am See chillen, einfach nur Stimmung, wisst ihr? So einfach nichts Trauriges, aber jetzt auch keine Malle-Party oder so, wisst ihr, was ich meine? Ich bin bereit dafür, würde ich mal behaupten, ne? Ich bin bereit dafür. Oh, ich krieg Gänsehaut. Es gibt einen Produzenten, den ich seit, zwei Monaten absolut feier. Voloptic ist der Produzent von Morat zum Beispiel. Morat El Catiti El Homie, bekannt als Morat, ist ein spanischer Rapper aus Katalonien. Seit 2019 ist er in seiner Heimat erfolgreich. Um die Jahreswende 2021-22 hatte er zwei Nummer 1 Hits in den spanischen Charts. Balante. Vor allem R ist durch die Matrix. 1150 bis nach Paris. Ja, Mann. Mein Territorium ist Wien. Bei uns kennen Harry Potter im Team. Heute erst in der Sonne gelegen und einfach die ganze Zeit Songs gehört, wo ich diese scheiß Voice-Tag drin hatte, ne? So eine Legende, dieser Produzent, ehrlich. Jetzt schon, für diese Mucke, ne? Mein Territorium ist Wien. Bei uns kennen Harry Potter im Team. Komplett im Prada im Gym. Mein Schrank ist fast die Boutique. Werd viel gehört für den Putas. Sie machen Squats zu meiner Musik. Ja, ja, das Leben ist sweet. Was? Die Putas machen Squats zu seiner Musik? Ah, ja. Alles echt bei dir, alles fake, sogar deine Chain auf Kredit. War aus allem Cash, du machst Harakens mit deinen Kleinen, deine BZ. Bin ausgewachsen, mir ist im Arsch, dein Mini-Arsch, nicht auf Insta. Bin auf Dubai Palme im Winter und der Puta Madre im Splitter. Vor allem RS durch die Matrix, 2,23 ist da, drück 0 auf 100 durch wie ein Blitz. Komm und ganze 50 macht X, ganze 50 macht X, ganze 50 macht X, ganze 50 macht X, ganze 50 macht X. Kein Ei, bei der Kitty Cat bin ich 50 Cent, nein, ich bin independent. Bis der Bruder weiß, wie nicht. Boah, diese Energie da drin, ne? Oh, Junge, ich kann gar nicht aufhören, mit dem Kopf zu nicken. Also, ganz XW ist am Start, ja. Ich habe keine Ahnung, worüber er mir irgendwas erzählt. Ich bin einfach so in diesem Vibe drin, ne, für den Sommer. Auch zum Beispiel, ne, das neue hier, wie heißt es, AZ-Dardan-Ding, ne? Bruder, ich feier diese Vibes so hart, ne? Wir haben Sommer, Alter. Wir haben Sommer. Da will ich genau sowas hören. Da brauch ich. Ganze 50 macht X. Ganze 50 macht X. Ganze 50 macht X. Kein Ei, bei der Kitty Cat bin ich 50 Cent. Nein, ich bin independent. Bis der Bruder weiß, Wien ist Nummer 1. Wir sind wieder im Trend. In Black wie Präsident. Wien West die Residenz. Italien Stallion. Im RS wie Champion. Bei mir alles echt, bei dir alles fake. Du machst Bilder nur mit Escorts. Du kommentierst meine Hits, dich. Bad wie
nächste Mädchen da Forbes. Am besten Plan meines Lebens, fliegen nach Ibiza mit der Gang. Ich wollte gerade sagen, ein bisschen Abwechslung wäre gerade echt geil, so von der Stimme her. Und genau in dem Augenblick ändert er seine Stimmlage. Ich wollte gerade sagen, oh Digga, irgendwie Energie und so ist nice, ne? Aber irgendwie Stimmlage relativ monoton. Da Forbes, am besten Plan meines Lebens, fliegen nach Ibiza mit der Gang. Bin ja. Single Mann wie Bruce Wayner und genieß, bis mich einer ändert. Fein R ist durch die Matrix. 223 ist da drin, 0 auf 100 durch wie ein Blitz. Komm, ja, das ganze macht Spaß, macht Mann. X. Ganze 50 macht X. Ganze 50 macht X. Ganze 50 macht X. Ganze 50 macht X. Oder bin ein XW. Digga, er bringt einfach das X zurück, ne? Nach Exhibit, nach XXXTentacion ist der neue Zusammenhang mit X jetzt das Album. Nice. Digga, es macht Spaß, ja. Es macht Spaß. Immer noch keine Ahnung, was der mir eigentlich erzählt, Alter. X for you to see D. X for you to see D. Ja. Independenza. Boah, diese Melodie. Fein R ist durch die Matrix. 223 ist da drin. 0 auf 100 durch wie ein Blitz. Komm und ganze 50 macht X. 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 Eieieiei, das macht Spaß. Ey, ich würde sagen, wir machen mal ganz kurz Folgendes. Wir gehen mal hier rein und gucken mal, ob ich irgendwas verpasst habe, ja? Bei uns ist kein Harry Potter im Team. So, da habe ich mich gefragt, so, was meint er damit? Hat er was gegen Brillenträger? Kein Lauch? Ja, ja. In Black wie Präsident. Okay, in Black wie... Oh, warte mal, was? Diese zwei Zeilen verwendete Raf Camora bereits auf dem Song Patek, welcher rund einen Monat vor Matrix erschien. Was? Da gab's 2021 schon eine Hörprobe von? Kein Hype à la Kitty Cat. Kitty Cat hat einen Song mit Shirin David gemacht. Man hat nicht wirklich mehr was davon von ihr gehört danach, ne? Kitty Cat hat einen Song mit... Man hört nichts mehr wieder davon, ne? Seh ich nur bei Twitch, seh mich in der Forbes. Was? Der disst mich. Kein Kontakt. Okay. Raf Camora, The Crates, The Royals, Beat Aura und Flo Moser. Jawohl, kein Kontakt. Ich brauch keinen Kontakt, ich bin nicht in deiner Welt, nicht auf deinem Radar. Sonne scheint so nah. Sommer, wo ich bin, in meiner Zeit so. Das ist doch Barthez on the move. Sonne scheint so nah, immer Sommer, wo ich bin, in meiner Zeit so nah. Warum ich jetzt gerade so ein bisschen überrascht bin, ist, ich hatte tatsächlich auch das Sample gebaut, ungefähr vor eineinhalb Jahren oder sowas. Und die Jungs hatten genau das Sample von mir. Ganz kurz und knackig dazu, ja, das Ding ist halt, das Sample kam von Beat Aura. Und es war komplett unabhängig davon, dass du dieses Barthez-Sample geschickt hast. Das Ding halt ein bisschen dieses... Also das hat Hamudi auch schon tausendmal geflippt und ich auch, weißt du? Aber Raf hat das irgendwie nie gefühlt. Und dieses Barthez-Sample hatte ich ihm auch gezeigt in der Palmos-Plastik-Zeit. Aber das war ja auch mehr so Palmos-Plastik-mäßig von dir eingespielt, weißt du? Du musst halt sehen, Bro, das sind halt alles Eurodance-Hits. Das ist jetzt auch nicht so der Zufall, dass andere Leute das halt auch irgendwie einspielen und für Raff flippen. Hab Money manifestiert, sag nie was nicht, was nicht passiert. Wie kam mit Palmen auf Beats, auf einmal haben sie kopiert. Er macht Beef und will therapiert, oh, doch ich mach nichts, lass mich passieren. Mach dich doof, fahrt schon gar nicht den Wien. Ich fick deinen Vater, wo wann ich will. Wenn ich will, fick ich alles auf Drill. Komm, blass mit Queens, Apartheid wie Kapitalist. Fidel Castro hatte das nicht. Du wirst Rassist nach einem Konzert, denn deine blonde Frau steht auf Maxwell. Kein Kontakt, bin so wie Mask. Was? Deine blonde Frau steht auf Maxwell? Ist nach einem Konzert, denn deine blonde Frau steht auf Maxwell. Kein Kontakt, bin so wie Mask. Irgendwann Konzert auf dem Mars. Ich brauch keinen Kontakt, ich bin nicht in deiner Welt, nicht auf deinem Radar. Und wie das Barthez on the move das Sample ist. Ja. Sonne scheint so nah, immer Sommer, wo ich bin, in meiner Zeit so nah.
bist Ex, mein Tourbus. Du bist im Späti, ich in der Zukunft. Was für neue Wave, du bist Bluetooth. Mach Musik im Smart oder Orus. Kleiner Beach frustriert, weil keinen interessiert, was er tut. Kann seine Bild über viele Mütter schimpfen in seiner Wut. Dos, Stress, Argentinierinnen im Zimmer, bin ein Performer. Ich weiß, ja, ich muss sagen, ich finde die Idee sauschön, ne? Das wurde, glaube ich, schon mal bei Tattoos mit Luciano gesampelt. Da hören wir gleich nochmal rein. Den Song habe ich gerade nicht im Kopf, aber das war doch ein anderes Sample bei Tattoos, oder? Das ist nicht der Root Sandstorm, Brudi. Mein Film und manchmal wie die Filme von Porno. Okay, du machst den Transformer. Okay, und weiter. Sommer bin ich in Wien, Winter in Ijumara. Ich brauch keinen Kontakt, ich bin nicht in deiner Welt, nicht auf deinem Radar. Sonne scheint so nah, immer Sommer, wo ich bin, in meiner Zeit so nah. Finde ich chillig, muss ich sagen. Also irgendwie dafür, dass es Jersey ist, hat es irgendwie nicht so, weiß ich nicht, die Energie so. Also klar, da wo die Kick so reinballert, da ballert so, aber davor dieses Langsame, das hat so ein bisschen Drill-Vibe, ist jetzt nicht so mein Geschmack, ne? Also ich glaube, das Ding hätte für meinen Geschmack, sag ich mal ganz ehrlich, ne, jetzt wo er dieses Ghetto-Haus da drauf, hätte so pure Jersey, hätte für mich irgendwie, glaube ich, mehr geknallt. Also nur persönlich Geschmack. Coole Idee, aber auf jeden Fall mit dem Jersey zusammen, finde ich. Wir gucken mal rein, haben wir irgendwelche Zusammenhänge verpasst? Nein, haben wir nicht. Das heißt, ich zeig euch jetzt ganz kurz, welchen Song ich meinte. Put up Jams, Jams! Digga, ich hab's geliebt, diesen Song. Das war wirklich mein erster Klingelton auf dem Nokia, wo man bei dem, ich weiß nicht mehr, 3210 oder 32 Dingens, wo man selber die Melodien rein spielen musste. Das war mein Sample. Weit weg. Rav Camora, The Craze, The Royals, Neil und Alex und Minty am Start. Hä? Das ist doch die Melodie von... Ist das von Brandy, The Boy Is Mine? An diesem Beispiel werde ich euch jetzt zeigen, was eine Interpolation ist. Interpolation ist in der Popmusik am ehesten als Mittelding zwischen Coverversion und Sample zu verstehen. Also, ich habe gesagt, da ist irgendwas, was mich an dieses Lied erinnert. The Boy Is Mine. Und ich habe jetzt das Ding mal runtergeladen, habe das hier reingepackt in FL Studio, das Originale, und habe lediglich ein Halftime drauf gemacht, ja, damit die Melodie sofort kommt. Plus, ich bin ein Semiton, also ein Halbton runtergegangen und habe das einfach mal gegen das von Raff gelegt, beziehungsweise darunter. Und ich spiele euch das jetzt mal ab. Und jetzt das von Brandy. Jetzt spielen wir es zusammen. Passt perfekt. Machen wir noch einen Sidechain da rein. So, jetzt habe ich das nochmal eine Oktave hochgepitcht, damit ihr das noch besser raushören könnt. Und jetzt hört. Aber geile Interpolation. Steig in den Jet in den States, steig aus dem Hospitalett, gekleidet wie ein XW, schwarzer Anzug, kleine Partek, vergesse niemals, ich komm von der Straße, aber bin froh, häng nicht mehr am Blocker, RR ist ein Unikat, meine Karriere immer on topper, kenn Mafia wie ein Liotta, dein Mama kam aus Caserta, wenn manch mit Tränen aus Wodka und schieß um mich wie die Drangheta. Gamma Mondial. Ja, ich bin echt überfordert, was auch noch Text und so angeht, ne? Ohne Scheiß. Also das ist halt auch wieder ein Album, ne? Man kann nicht beim ersten Mal auf alles gerade achten. Ich, ne, wie gesagt, dieser ganze Ghetto-Haus-Vibe und so weiter ist so sommerlich für mich. Ich bin da immer so übelst hyped
Und ich muss mal ein bisschen mehr auf die Texte achten, glaube ich. Sag Morat oder Vitale, weit weg von Ghetto im Alle. Und heute seh ich noch mal weit weg von Ghetto. Weit weg von, weit weg von, weit weg von, weit weg von, weit weg von Ghetto. Also im Endeffekt erzählt er ja, dass er ja, wie gesagt, dass er es geschafft hat, dass er jetzt raus ist aus dem Ghetto etc., oder? Und habe ich das schon wieder falsch verstanden, Mann? Weit weg vom, weit weg vom, weit weg vom, weit weg vom Ghetto. Weit weg vom, weit weg vom, weit weg vom. Outro von 2CB ist das? Weit weg vom, weit weg vom, weit weg vom, weit weg vom, weit weg vom Ghetto. Weit weg vom Ghetto. Vom Ghetto. Weit weg vom, weit weg vom, weit weg vom Ghetto. Ich hab sowas von noch Fieber, ne? Real Talk, ich hab sowas von noch Fieber. Aber ist mir egal, was Spaß macht. Steig in den Jet in Berlin, steige aus in Dubai, flieg dann wieder nach Wien, in den Sand von der Playa. Bin in Ibiza, im Ushuaia, an meinem Tisch paar Spieler von Bayern. Sie wollen Picture, wir wollen Pitchka, sehr viel Champagner. Geh auf mein Insta, sehr bisschen Chica, flirte mit Tanja. Kompa ist on fire, Freed from Desire. Sagt er wirklich Freed from Desire? Ernsthaft? Ich hab das Gefühl, Freed from Desire ist das meist gesampelteste bei Raff und Bones. Ey, das ist so oft schon benutzt worden. Zumindest so die Akkorde, wisst ihr, was ich meine? Sie sagt, 500 PS klingt wie Freestyler. Wer es noch nicht wusste, 500 PS, der Song war eine Interpolation von Bombfunk MC Freestyler. Kein Blabla, rede mal deutlich, bin mit der Squadra, alle 1,90, wir sind wie Mafia, aber in freundlich. Weit weg vom Ghetto, weit weg vom, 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 weit weg vom Ghetto. Ich finde, ohne Scheiß, die Hook hat halt wieder, ja, wie ihr schon gesagt habt, ne, von 2CB. 110 Girls in Bottega, du sie, wie die Bitchgas, ob es denn ja sticht wie auf Insta. Sexy. War aber auch ein Hit, oder? 2CB war schon ein Hit, Alter. Muss ich mal ganz ehrlich sagen, hab ich schon gerne gehört. Weit weg von. Aber wir sind uns doch dabei, wir sind uns doch einig, dass die Melodiefolge wie bei Brandy The Boy Is Mine ist, oder? Oder bin ich dumm? Nicht das Klavier. Warte, jetzt, ich will nochmal Intro hören. Nochmal Intro. Das ist doch wie bei Brandy. Ist aber weit hergeholt. Nein. Ich mach das im Video. Ich pitch das wieder nebeneinander. Dann werdet ihr sehen, was ich meine. Oha, wir haben Young Huren. The Crates, The Royals und M6DR. Okay, Wien. Oh. Darauf ja, Young Huren. Okay. Komm nach Vienna, komm nach Vienna. Ich schwör, du packst diese Stadt nicht. Du kennst Zürich, du kennst Paris. Okay, warte, bis du da bist. Ja, natürlich gibt's hier alles. Kalaschnikow kommt aus Zagreb und fragt Piri. Beste Jazz, komm aus Wien und nicht aus Bern. Wir haben alles da, was du willst. Viel Spaß als Tourist, geht dir besser, Alter. Ja, der Typ repräsentiert's, ne? Der repräsentiert Wien, das ist Wahnsinn. So oft und so häufig. Holy shit.
da, bis du die Kraxe siehst. Nicht Stress, hab ich hier mit den Bullen. Sie nett und sie finden mich cool. Nick auf wie ein Infinity Pool, sie gehört die Hürde. Gruß an alle aus Wien. Seit Falco auf Kokain. Schwen Plot zum halb sieben. Pizza Kebab auf Jim Beam. Schwöre Liebe, mein Wien. Wien. Sogar Liebe für Kind. Sing. Irgendwann kommt dein Kind. Kind. Es wird geboren in Wien. Da bin ich noch nicht bereit für. Als ob jetzt schon Young Hoon direkt kommt. Okay, okay, okay. Can't feel my face. Can't feel my face when I'm with you. Nicht mehr spüren, fahr durch die Stadt und halb fest. Ich schwör, keiner macht hier Panik, kennt Chechena aus Wien 20. Alter, ist der Kontrast geil, ne? Durch Young Hoons Stimme und danach Raff. Boah, das kommt böse, Mann, das kommt böse. Geile Energie wieder. Du brichst wie die Titanic, Politiker sind korrupt. Manche kaufen Kuka von uns, manche Strache sind gut. In Ossi, Biza, bis Porto, Banus, 19. Da bin ich hier voll Opfer, aber sie haben wirklich gute Scheiß. Hab oft Sex mit reicher Tochter, sie fittet meine Tattoos, so geil. Komm aus Wien raus wie die U3. Aber ich muss auch sagen, ich fand das Ding jetzt ein bisschen auch gewöhnungsbedürftig von Young Hoon. Aber Young Hoon ist halt einfach so ein Charakter, keine Ahnung, Mann. Entweder man mag ihn oder man mag ihn nicht, habe ich so das Gefühl. Also für mich hat er mitunter einer der die besten Songs, so da war er mit dabei, keine Ahnung so. Diamond Grills, ich hab den Song geliebt, ne? Grüße gehen raus an Tunjai, Grüße gehen raus an Emir Agic, nehm ich was mit aus Dubai. Immobilien, Schwanz, ihm Anzug, kommt im ersten mit paar Weiber. Papas Batzen in sein Anus, doch Marquez macht ihn Papaya. Unsere Bezirke wurden nie verstanden, 5 aus Jungs waren nur am Jumpen. Stressbahnhof dort unter Junkies wie Mutanten verstärkt. Grüße an alle aus Wien, seit Falco auf Kokain. Schwen Plot zum halb sieben, Pizza Kebab auf Jim Beam. Schwöre Liebe, mein Wien. Sogar Liebe für Kind, sing. Irgendwann kommt dein Kind, Kind. Es wird geboren in Wien, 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 Wien. Hat er gesagt, irgendwann kommt ein Kind und dieses Kind wird geboren in Wien? Boah, Digga, der steht so hinter dieser City, ne? Holy shit. Irgendwann kommt dein Kind, Kind. Es wird geboren in Wien, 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 Wien. Kann mein Gesicht nicht mehr spüren. Fahr durch die Stadt und halb fest. Nein, ich dachte, Young Hoon macht noch ein bisschen mehr. Ach, schade, Alter. Ich muss sagen, zum Ende hin habe ich mich an seine Stimme gewöhnt auf jeden Fall. Hart, ne? Also ich muss sagen, der lässt keine Ruhe. Also ich glaube, sowas wie Anna so in der Mitte, so dazwischen, zwischen diesen ganzen Songs und so, ist so ein richtiger Ruhepol, ne? Aber sonst, Alter, das geht einfach nur nach vorne, ne? Wenn ich mir vorstelle, nach dem Song kommt direkt Strada. Alter. Diese Nerven, diese Schmerzen, Bruder. Wir sind schon gewohnt, Ache. Wir fressen das locker weg, Bruder. Kein Problem, Bruder. Ich fresse noch 5 gerne. Ohne Probleme, Bruder. Weiterkämpfen. Bis zum letzten Mal. Bude, wir sind 12er, Bruder. V-Palms, Raff, The Royals, Crates, Neen und Alex und Yulo? V-Palms, 5 Palms. Hamoudi, gib mir den Beat. Hamoudi ist The Royals. 2023. Gib mir einen Beat, ein bisschen klein für Docker, Bruder. Bruder, gib den Beat, ein bisschen klein für Docker. Du bei Vollmaschine, nicht Büsse. Ja, Mann. Und schalt auf die Scanner, ein Trick, ein Biscuit, Soda. Doch ist geschminkt wie Joker. Ich lass Butter am Balkon von 5 Palms. Und sie ganz geil, das darf man doch nicht im Auto hören, Mann. Da kann man ja gar nicht irgendwie vom Gaspedal runtergehen, oder? Wenn man das Album hört. Ach du Kacke, das ist einfach nur nach vorne, ne? Jeder Song ist einfach nur straight nach vorne. Bam, Junge. Sie frisst ihn wie ein Kaiman. Abdehnt aus Platin, sie ist nicht aus Taiwan. Keiner Bitch nimmt Kokain und plötzlich ist er ein Mann. Alle X5, Dubai, Ibiza, Monaco, Nizza, London, Paris, Marbe, wir sind X5.
der Daytona. Fünf passen in den Pool, schwör auf Jehova. Oh, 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 geh dich zerfetzt und gib mir meine Dieter. Outfit dieser. Ja, ich liebe den Sound von diesem Song, ne? Also, ernsthaft, so, ich, der, wie die da einfach runtergefiltert sind gerade. Pass auf deine Kippe. Du bist kein Sport, nimmst dafür zwei Kredite. Alles für kleine Pitschke. Ich lass die da, am Balkon von Five Bars. Und sie, die ganze Nacht, sie frisst ihn wie ein Kaiman. Updated aus Platin, sie ist nicht aus Zeit. Ey, ohne Scheiß, man kann einfach das komplette Album entweder beim Auto fahren oder einfach wirklich beim Pumpen. Ey, hätte ich jetzt nie gedacht, ne? Aber bis jetzt ist das einfach nur pure Energie, jeder Song, Alter. Das finde ich krass. Das finde ich krass. Also wenn ich jetzt, wie gesagt, ich glaube, Anna noch so ein bisschen rausnehme, aber sonst... Range Rover Daytona gab's schon zu oft. Ja, ja, das haben wir doch schon zu oft. Da braucht man schon, finde ich, gar nicht mehr drauf eingehen, ja. Aus Taiwan, Cannabis, nimmt Kokain und plötzlich ist er ein Mann. Ey, ey, Black Pizza, ey, ey, Josef und Lisa, ey. Ich lass die da, am Balkon von Five Bars. Und sie, ganze Nacht, sie frisst ihn wie ein Kaiman. Updated aus Platin, sie ist nicht aus Taiwan. Cannabis nimmt Kokain und plötzlich ist er ein Mann. Ich lass die da, am Balkon von Five Bars. Und sie, ganze Nacht, sie frisst ihn wie ein Kaiman. Updated aus Platin, sie ist nicht aus Taiwan. Cannabis nimmt Kokain und plötzlich ist er ein Mann. Das geht schon hart nach vorne, Junge. Was ist das für ein kranker Scheiß, Mann? Ernsthaft jetzt? Aber wir sind ja gleich schon wieder fast fertig. Oh nö, come on, Alter. Ich bin gerade so im absoluten Push-Modus. Oha. Meint ihr, der Song bringt uns jetzt ein bisschen runter? 3 Minuten 11 ist, glaube ich, somit der längste Song vom Album, soweit ich das sehe. Ja, ich glaube, das ist der längste Song vom Album. The Royals, Neil und Alex und The Crates. Okay, ich denke mal, das ist ein bisschen deeperer Song, oder? Tränen. Hey, das klingt doch genau wie das Children's Sample, oder? Wie hieß der Song nochmal mit dem Children's Sample von Raff? Uns unterscheidet nichts, auch ich wach morgens auf. Verändert, genau. Erinnert voll daran. Ja? Tränen fließen und verschwinden. Doch sie sehen nicht recht. Es regnet, ich steh unter meiner Umbrella. Wie konnte ich nur glauben, dass ich dich kenn? Tränen fließen und verschmieren dein Make-up. Tränen fließen, doch sie sehen nicht recht. Jeder sagte mir, ich mach einen Fehler. Und jeder. Ich weiß nicht, also ich muss sagen, ich liebe diese Ghetto-Haus-Richtung. Aber das ist mir irgendwie gerade zu House. Also wisst ihr, was ich meine? Wie so ein Pop-House-Song eher so in diese Richtung. Wie kannst du nur ein altes Lied von Raff 3.0? Ach du Scheiße, da bin ich ja voll raus. Echt? Ach Gott. Er sagte, er hatte recht. Du hast mich gefragt, ob ich Liebe für dich. Doch ich hab nichts gesagt. Irgendwas macht mir Angst, deine Mimik so kalt. Ich weiß nie, was du denkst, ob du bist, was du sagst. Was ist das wert, alles für eine Nacht? Leg dir ein Herz mit deiner allein von Mars, Liebe. Du kennst dieses Gefühl nicht. Doch wenn du leidest, bin ich glücklich. Wenn du leidest, bin ich glücklich. Ist das die Anlehnung an den Song? Weil die Zeile kommt mir irgendwie, weiß ich nicht, kommt mir bekannt vor. Tränen fließen und verschwinden Amerika. Ja, die waren das. Tränen fließen, okay. Doch sie sehen nicht recht. Echt. Es regnet, ich steh unter meiner Umbrella. Wie konnte ich nur glauben, dass ich dich kenn? Tränen fließen und verschwinden Amerika. Tränen fließen, doch sie sehen nicht recht.
dafür, für all die Energie, die ich verschwendet hab. Was das wird alles für eine Nacht? Weißt du, gehst heute raus und suchst nach einem Ersatz. Doch wenn du mit einer anderen schläfst und während du kommst, dann an mich denkst, dann bin ich glücklich. Was? Alles cool. Tränenfließen und verschmähen cool. Amerika. Tränenfließen, doch sie sehen nicht echt. Es regnet, ich steh unter meinem Umbrella. Wie könnte ich nur glauben, dass ich dich kenne? Tränenfließen und verschmähen Amerika. Tränenfließen, doch sie sehen nicht echt. Jeder sagte mir, ich mach einen Fehler. Und jeder, der es sagte, hatte recht. Ich muss ganz ehrlich sagen, ist nicht meins. Ist nicht mein Song. Also wie gesagt, die Hook ist mir ein bisschen zu hausig, tatsächlich so zu poppig irgendwie. Part fand ich ganz geil von Raff tatsächlich, aber Mattea leider auch nicht so ganz meins. Also die hatte zum Ende hin, als sie mit der Stimme hochgegangen ist, fand ich ganz cool. Aber jetzt nichts, wo ich sagen würde, glaube ich, höre ich nochmal an. Nee. Nee, nicht so meins. Finito. Finito. Raff, The Royals und The Crates. Okay, ich hoffe, jetzt geht's wieder voll auf die Fresse. Ich bin sowas von ready. Komm, voll aufs... Voll drauf. Voll. Was sagt Hund? Ja, ist auch... Oh, ein bisschen... Ich geb dir meine Liebe, Liebe. Öffne dir mein Herz, doch du glaubst mir kein Wort. Von mir gibt es so viele, viele. Eine Nacht im Bett und danach wird geblockt. Einer wie ich, kompliziert für die Seele. Einer wie ich, macht die Safe nur Probleme. Oh. Er geht mit dir in alle schicken Cafés, ja. Aber er macht's mit jeder, gib mir nur eine Chance. Papa, du kennst mich nur von deinen Songs. So viele Frauen hab ich auf dem iPhone. Für dich lösch ich alle one by one. Finito. Finito, nur das Beste verdienst du. Finito, Finito. Ah, was ist das nochmal für ein Lied? Ah, aha, ah, geil. Ich wusste gar nicht, dass auf Genius sogar steht, wenn es eine Interpolation ist. Ich habe aber tatsächlich an einen anderen Song gedacht. Aisha, genau, ich habe an Aisha gedacht von Outlanders. Aisha, Aisha, es ist für dich lösche ich alle one by one. Aisha, Aisha, écoutez-moi. Ja, Mann. Aisha, Aisha. Ja, daran habe ich gedacht. Was bedeutet Interpolation? Eine Interpolation ist im Endeffekt, wenn du das Original nimmst, die Akkorde, also die Grundbasis, sag ich mal, und dann trotzdem noch was Eigenes draus macht. Aber wenn man es trotzdem noch so ein bisschen erkennt, weißt du, was ich meine? So, das ist eine Interpolation. Wenn du nicht samplst, sondern selber einspielst und ein bisschen was veränderst. Ja. Schwör dir, mir ging's noch nie so. Was? Shep Khaled war das? Ah, dann redest du, glaube ich, vom Original, ne? Ich glaube, ich kenne nur von Aisha die, Ich geb dir meine Liebe. Liebe. Öffne dir mein Herz, doch du glaubst mir kein Wort. Von mir gibt es so viele. Eine Nacht im Bett und danach wird geblockt. Ich geb dir meine Liebe. Liebe. Öffne dir mein Herz, doch du glaubst mir kein Wort. Okay, also der Song kommt mir halt sehr, ja, wie soll ich sagen, sehr playermäßig vor, ne? Also wenn ich jetzt das mit Anna oder so vergleichen würde, hat mich von der Hook auch ein bisschen daran erinnert, ne? Mit dem Wo bist du? Wo bist du? Ne? Hat aber so ein bisschen das Gegenteil von Anna, ne? Also, dass er wirklich mit 1000 Frauen, aber er wird niemals da und da bleiben eine Nacht und dann wird blockiert, ne? Irgendwann Familie und ich glaub, du bist perfekt, den Rest weiß nur Gott. Ja, Gott sei Dank sah ich dich dort in dem. Spreche nie an, doch ich musste riskieren. Du hast getan, als würde ich nicht existieren. Doch aber es musste passieren. Eine wie dich, glaub ich, trifft man nie wieder. Eine wie dich wird mich ändern. Und ich werd mich erinnern. Ein Herz im Kalender. Ich geb dir meine Liebe. Öffne dir mein Herz, doch du glaubst mir kein Wort. Von mir gibt es so viele. Eine Nacht im Bett und danach wird geblockt. Ich geb dir meine Liebe. Öffne dir mein Herz, doch du glaubst mir kein Wort. Wir irgendwann Familie. Und ich glaub, du bist perfekt. Den Rest weiß nur Gott. Finito. Écoute-moi. Finito. Ja.
Ja, schöner Song, ne? So ein bisschen mehr Dancehall, aber ist jetzt glaube ich auch nicht so mein Vibe. Ich brauche jetzt wieder ein bisschen mehr auf die Fresse wieder, Alter. Aschaffa, Raff, produziert von Trobi ist auch ein Künstler. Ah, ein Künstler aus Holland, okay. Und Trobi, Alter, das ist ein Produzent? Geil, ein Produzent anscheinend unter anderem von Baby Gang. Ja, das ist natürlich ein schöner Zusammenhang. Okay, Toyota. Auch Morat macht er. Aus ganz Europa, kleiner in Toyota, träumt von der Vida, la la la, ja, Musik der Sonne, Kofferraum voll mit Droga, Timmert zu der Underdog. Alter, der Bass, dum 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 dum. Yonder, aus ganz Europa, kleiner in Toyota, träumt von der Vida, la la la, ja, Musik der Sonne, Kofferraum voll mit Droga, Timmert zu der Underdog, Amster bis nach Roma, Mama kennt die Yonder. Europa, kleiner in Toyota, Traum von der Vida, la la la, ja, Musik der Sommer, Kofferraum voll mit Droga. Okay, ich muss sagen, am Anfang dachte ich irgendwie ein bisschen weird, also hatte schon einen krassen Vibe so, aber irgendwie, ich kam noch nicht so in den Rhythmus rein, sobald die Kick dann dazu reinkam und man den Bass so pumpen hat dazwischen, schon wieder hart, ne? Vom Vibe her und vom Beat her auch mal was anderes irgendwie, muss ich sagen. Hat zwar ein bisschen so wie bei Strada und so, ne, diese ist ein bisschen langsamer, aber irgendwie, ne, der Bass macht hier viel aus. Wow. Adam, Amster, bis nach Roma, Mama. Ich bin Riumat, die Frage, mein Kumpa. Eid mein Brötchen mit Wurst, da der Bomba. Fuck, der Pneu, der Kadach, was ein Problem. Ich war suche den Hoopties von Hondas. Ich war deep in der Shit, aber ich stund da. Ich war da, als ihr bildet, ich stund klar. Ihr war's gut für jezelf, warum nein nicht? Hab noch Sex in die Jacke mit Bondkrach. Ich komm bom. Denk die bom, man, die komm hier war rund, du ist dumm, komm ein Avondje mee. Ich kann wel gaan rappen, ich kann Dinge sagen, aber ich weiß allang, was ze dragen ist fake. Ich doe mijn Sachen allein, geloof me, ze luisteren mee. Ga die andere way, ga nu die andere way. Ich hab echt noch nie, also selten, holländischen Rap gehört. Aber ich habe das Gefühl, die haben so die letzten, nicht Monate, so die letzten Jahre, glaube ich, schon echt einen krassen Style aufgebaut, ne? Aber die gehen ja auch so vom Ding her, so in diese, ja, entweder so eine Gabba-Richtung, so, ne? Gemischt mit allen möglichen Sachen. Oder halt auch wirklich in diese Ghetto-Haus-Richtung und so weiter, ne? Ich pack nur ein anderes Steak. Candy Yonder, aus ganz Europa. Kleiner in Toyota, träumt von der Vida, la la la. Ja, Musik der Sonne, Kofferraum voll mit Droga. Thema zu der Honda, Dam, Amster bis nach Roma, Mama, Candy Yonder, aus ganz Europa. Kleiner in Toyota. Das ist ein, also ich würde gerade sagen, so vom ersten Eindruck, das ist ein Live-Album, oder? Das ist ein brutales Live-Album. Also da, ohne Scheiß, wenn der da ein Konzert nur mit den Songs irgendwie von dem Album macht, ne? Ey, danach bist du im Arsch. Danach bist du wirklich im Arsch. Komm von der Vida, la la la, ja, Musik der Sommer. Kofferraum voll mit Droga. D-Max oder Honda, da Monster bist du Roma, Mama. Roma, Mama. Bin aus Gotham, so wie Joker. Immer Top 10, meine CI. Für Peach an der Tür wie Jehova. Eine Glock im See wie ein GI. Wiener wie Falk, nur als Italo. Sanguina, Poli, Italo. Je te parle en toutes les langues du monde. Ich rode, bute, Benzin, Mamo. Ja, einen französischen Part von Raff. Nice. Wie ein GI. Wiener wie Falk, nur als Italo. Sanguina, Poli, Italo. Je te parle en toutes les langues du monde. Ich rode, bute, Benzin, Mamo. Ich kenn die Street. Boah, das könnte eigentlich öfter mal machen wieder, ne? Street hat meine Musik hier. Belgrad, Bosnien, Herzegowina. Bruder bei Gianni beginnt in Wien. Auf diese Art Beat, Bruder, bin ich der Primo. Kleiner Italiener will die Welt für Casino. Alter, der Wechsel ist gerade sick. Junge, der Song ist geil. Mond, ich rode, bute, Benzin, Mamo. Ich kenn die Street. Die Street hat meine Musik hier, Belgrad, Bosnien, Herzegowina, Bruder bei Gianni beginnt in Wien. Auf diese Art Beat, Bruder, bin ich der Primo. Kleiner Italiener will die Welt für Casino. Aschaffar, Trobi, Copa del Mundo. Wenn du hörst, alles mit Ohren wie Dumbo. Candy Yonder, aus ganz Europa. Okay, ich würde gerade sagen, das ist irgendwie mein Lieblingspart bisher von Raff auf dem Album. Ey, das ist ja, das macht richtig Spaß zu hören, Alter. Kleiner in Toyota, träumt von der Vida, la la la, ja, Musik der Sonne. Kofferraum voll mit Droga, Timax oder Honda, Dam, Amster bis nach Rom,
Roma, man kennt die anderen. Aus ganz Europa, kleiner in Toyota, träumt von der Vida, la la la. Keine Musik der Sonne, Kofferraum voll mit Droga, D-Max oder Honda, da Monster bis nach Roma, Mama. Okay. Sehr interessanter Beat. Geiler Part, also von beiden gewesen. Ich würde gerade fast sagen, so, wenn man mich fragt, ich glaube bis jetzt vielleicht schon so mein Favorite. Ich glaube, die beiden würde ich erstmal so als meine Least Favorites nehmen. Und Toyota, boah, Toyota ist schon hart. Featuring Hoodblack. Sollte nicht eigentlich noch ein Song mit Hoodblack kommen namens Schwarze Yacht oder sowas? Produziert von Rough Crates, Royals, Flo und Shevchenko. Ist auf RR drauf. Meinst du? Geil, okay. Okay. Ist das Drill? Jersey? Oh. Trag im Club kagul kagul Temperatur unter null Butas Dubai Nacht und Tulum Mula Mula gibt kein warum Trag im Club kagul kagul Temperatur unter null Black Wind West kagul kagul Fell Trag im Club kagul kagul Black bis nach Wien dieser Sound der brennt so wie Benzin renn vor den Kopf voll auf Adrenalin voll Gas hier scharf wie ein Kameradin Rap wie Black zerreißt sie ihr Tanga shake dein Arsch und tanzt bisschen Samba Hotel florisch komplett nach Ganja kleine Betten kommt aus Antalya es heißt gefressen werden oder fressen denn nur die Starken okay. Können überleben stief in der Kälte Boah, ich muss sagen, mir passiert irgendwie viel zu viel, Alter. Es ist auf jeden Fall vom Beat her eine Mischung aus Drill und Jersey Club. Aber sonst bin ich gerade echt ein bisschen überfordert gerade. Zieh mein Mindy raus und direkt durch die Kehle. Deine Pro, sie steht auf einen dreckigen Sound. Geht auf die Knie und fängt an zu kauen. Dreh die Musik etwas lauter, gib noch ein Becher und gib ihr auf Teppich versaut. Trag im Club kagul kagul Temperatur unter null Butas Dubai Nacht Tulum Tulum Mula Mula gibt kein warum warum. Trag im Club kagul kagul Temperatur unter null Hut Black Wind West wie Kabul Kabul Fell Fell Trag im Club kagul kagul. Sie schickt die Arsch in Tegaway Shots, sie ist Dominikaner. Ja, Mann. Jump und mach dich klein wie Lilliputana. Ja, sowas brauch ich da drauf. Schaden am Busen und sorgt für Massaker. Teile ich wurde ab, bis auf die Achter. Nur für euch Hunde. Boah, der Part gefällt mir ein bisschen besser. Ist ein bisschen mehr Energie irgendwie. Ich hab gar, scheiß mal auf Parra, dann geht es um Meere. Zerficke, zerhacke, zerstimme, zerberste. Hemmst so viel Seelen mit andere Werte. Stechen lieber zu fragen, was wäre. Ich komm rein wie ein Samurai. Und gehst raus, wenn du Hand durchschmeißt. Sangre pro Sangre, ich lieb den Scheiß. Hemmst du bis wen, ja, du weißt Bescheid. Trag im Club. Sangre für Sangre hieß Blut für Blut, ne? Kagul Temperatur unter null Butas Dubai Nacht Tulum Tulum Mula Mula gibt kein warum warum. Trag im Club Kagul Kagul Temperatur. Oh, ich weiß nicht, irgendwie, weiß ich nicht. Irgendwie hätte ich, ich hab irgendwie mehr erwartet, ist glaube ich irgendwie falsch, ne? Ah, ist leider nicht so mein Favorite bisher. Nee, leider nicht. Obwohl ich Hoodblack Todesfeier, ne? Der 8. Bera, Plakas, ja, die Mentalität, Zeit am Bellingham, die neuen Apolit, die waren Potit, versucht die Rache, wenn du's machen kannst, Sachsen, Dala. Mich rasch ich mit Zigarra, übernehmen dein Gebiet, neue Karten von Libera. Ab heute sind wir verfeindet. Ich liebe ihn, ne? Also sorry, aber ich liebe ihn einfach. Was er getan hat, mal gucken, ob du auch reinsteckst, denn die Waffen haben wir noch parat. Die Waffe raus und wir sehen gleich, wer von den anderen flieht. Viele Jungs im Bau auf der Jagd nach Fleisch rein und fuck the police. Trag im Club kagul kagul. Er hat einfach die beste Stimme, finde ich, ne? Aber ich komme jetzt nicht so bei dem Song rein, muss ich sagen, tatsächlich. Leider nicht so. Nee, Safrawi ist das, genau, ja. Ratu unter null Butas Dubai Nacht Tulum Tulum Mula Mula gibt kein warum warum. Trag im Club kagul kagul Temperatur unter null Hut Black Wind West wie kabul kabul Fell Fell Trag im Club kagul kagul. Maskiert so wie Batman, keiner sieht, wenn ich lach. 2x50 Kilogramm Playmate am Beifahrersitz vom F8. Ja, wir packen den Besten, zu viel Geld, um damit zu flexen. Hab keinen Bock auf TikTok und Webcam, mach mein Business, bin independent. Bruder, mach Beat von vorn, keine fragt, where you from, Jena ist not London. We got Chichena, we got Beton. Club in Kagul, wie Tupac Shakur, die Stimmung ist gut, die Butter hat Spaß, die Butter in. Boah, ich muss ehrlich sagen, der Bass ist übertrieben geil. Was mich wahnsinnig macht, ist einfach diese Rim, die ganze Zeit halt diese Drill-Rhythmik da spielt und so weiter, ne? Ja, Jamal als Hook hätte ich, glaube ich, auch ein bisschen mehr gefeiert, tatsächlich. Nee, also ich glaube tatsächlich, das Einzige, was mir hier gefällt, ist der Bass und Safrawi. Der Rest ist irgendwie nicht meins, leider. Auf den Schmuck, sie guckt auf die Uhr, ich gucke auf ihr Arsch. Trag im Club, kagul, kagul, Temperatur unter null Butas Dubai Nacht, Tulum, Tulum, Mula,
Mula, gib geil, warum, warum, trag im Club Kabul, Kabul, Temperatur unter Null, Hut, Black, wie West, wie Kabul, Kabul. Ich meine, hat auch Energie, ne, muss man ja sagen. Also, hat ja trotzdem noch Power und so. Aber würde ich sagen, war jetzt leider nicht so ganz mein Favorite, ne? Ah ja, wir sind schon beim letzten Song. Gotham. Ja, ich muss sagen, Gotham City, oh, das ist einer meiner Lieblingssongs von Raff, ne? Der Song ist so hart, ne? Ich find Batman ist der geilste Superheld, ja? Ah, produziert von Raff, Crates, Royals, Flo und Minty ist dabei. Nice. Projektor über Gotham, watch die City. Projektor über Gotham, watch die City. I'm here without you, baby. But you're still on my mind. Nee, das ist das nicht, oder? Auf Straßen leuchten Reklamen. Sie buchstabieren meinen Namen. Dreh paar Runden durch Gotham. Suche nach meinen Schlaf. Denk an die, ja, ich die hab meine. Auch Three Doors Down gedacht, ne? I'm here without you, baby. I'm here without you, baby. Sie buchstabieren meinen Namen. Dreh paar Runden durch Gotham. Suche nach meinen Schlaf. Denk an die, die mein Herz brach. Immer noch selber Hass. Sehne mich nach Vendetta. Doch wie für sie nicht den Knast. Adrenalin erwähnt man nur deinen Namen. Drückt Fefe auf 350 km/h. Schwarze Themen, schwarze Ideen, schwarze Maske, scharfe Waffe, wenn sie mich sehen. Projektor über Gotham, fahrt durch die City. Projektor über Gotham, fahrt durch die City. Ich muss sagen, ich bin bei Drill leider relativ raus, Alter. Ich find's so geil, wie die Geschmäcker komplett auseinandergehen. Beat krank, die Hook ist naja, Hook killed. Einfach so, jeder Geschmack einmal dabei. Projektor über Gotham, fahr durch die City. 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 Speicherpass. Bruder, bitte komm von diesem aber ich lass. Speicherpass. Bruder, bitte komm von dieser aber ich. Auf Straßen leuchten Reklamen. Im Rückspiegel ich selbst, Feuer in meiner Iris, wenn mein Herz brennt. Niemals werd ich verzeihen, mein Kugeln Blei, dann bin ich befreit. Projektor über Gotham, fahr durch die City. Projektor über Gotham, fahr durch die City. Projektor über Gotham, fahr durch die City. Ey, irgendwie finde ich's schön, aber irgendwie leider auch gar nicht meins. So, ich kann es gerade echt nicht sagen. Also ich finde zum Beispiel die Hook finde ich geil. Ich finde seine Stimme geil. Ich finde den Beat irgendwie nicht so spannend. Ich weiß nicht, die Melodie ist sau schön und alles, ne? Aber sonst muss ich sagen, finde ich es leider nicht so spannend. Weil, wie gesagt, bei Gotham habe ich halt direkt Gotham City im Kopf. Und Gotham City war halt ein Legendensong so. Und Gotham generell, wie gesagt, R. Kelly hatte einen Song, der hieß Gotham City. Unglaubliches Brett. Es gibt so, ne, und Gotham generell, Batman und so weiter, ist für mich halt, oh, ich liebe es, Alter. Ich finde, das wird dem gerade noch nicht gerecht. Kann sein, dass wir nach mehrmals hören oder so. Ja, das kann sein. Über Gotham fort durch die City. Speicherpass. Bruder, bitte komm von diesem aber ich lass. Welcher Pass? Bruder, bitte Kopf und dieser aber ich. Das war geil. Das war geil. Ihr wisst, was er mit Projektor meint, ne? Das Bat-Signal. Ganz klar. Was war das? Von wem ist das Lachen? Wie creepy, Alter. Sollte das von Joker sein? Ich weiß leider nicht, welcher Joker.
Das Geräusch habe ich nicht im Kopf, Alter. Keine Ahnung von welchem Joker. Aber ich denke, es gibt nur eine einzige Antwort da drauf. Wer ist der beste Joker? Digga, wir sind schon wieder fertig. Mann, warum geht denn das irgendwie in letzter Zeit so schnell, habe ich das Gefühl, ne? Also ich muss ganz ehrlich sagen, mein Favorite, glaube ich, Toyota. Ich fand den Beat irgendwie anders. Also klar, ich muss sagen, mir hat jeder, also fast jeder Spaß gemacht. Ich sag mal so, die softeren, langsameren Dinger, Finito, Tränen, sind jetzt nicht so meins, glaube ich. Ich bin da gerade nicht so in dem Vibe für. Aber alles andere, glaube ich, muss ich einfach ein paar Mal noch reinballern und einfach mal gucken.